hugo von hoffmannsthal wir sind aus solchem zeug wie das zu träumen und träume schlagen so die augen auf wie kleine kinder unter kirchenbäumen aus deren krone den blassgoldenen lauf der vollmond anhebt durch die große nacht nicht anders tauchen unsere träume auf sind da und leben wie ein kind das lacht nicht minder groß im auf und niederschweben als vollmond aus baumkronen aufgewacht das innerste ist offen ihrem weben wie geisterhände in versperrtem raum sind sie in uns und haben immer leben und drei sind eins ein mensch ein ding ein traum